Servus, grüß dich und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Mario Kart 8 mit dem lieben Mandu. Hallo! Regeln wie immer. Regeln wie immer. Wo hammer denn aufgehört? Ah, die letzten zwei. Oder? Warios Goldmine. Ja, die letzten zwei hammer. Yes, Sir. Aber was kommt danach? Bam, bam, bam. Wir wissen es nicht. Ich war für 200er. Oh, leck mich am Arsch. Oh, 20 is dabei. Wer bist denn du? Ich bin a Förster. Du bist der Knochenbrowser. Bin Förster. Ich bin der Babybrowser. Das war zu bald. Ich hab's gewusst. Ich bin vorn. Ja, nicht mehr. Ich hab's gewusst. Nein. Oh, ja. Hauptsache, dir geht's gut. Mir geht's immer gut. Da kommt der Manuel! Ja? Du hast mir mein Item geklaut. Ich hab doch kein Item getaut. Hui. Wow. Aber weißt du, was du da hast? Ja. Du hast einfach a Rodi auf mich geworfen. Und ich hab a Bombe geworfen. Und auf mich. Ja, das weiß ich dann nimmer. Hey, ich bin Förster. Nee, ich bin Ritter. S Ritter? Da kommt der Blaue. Nein! Jo. Oh, ich bin runnergekachelt worden. Oh, Fledermaus! Da kommt der Raketen. What? Da kommt der Raketen! Ja, Mandu, es gibt Raketen! Ich bin Achter. Hallo? Ich komm grad auf mein Leben nicht klar. Wow, jetzt hab ich meine Items weggeworfen, jetzt hab ich fast das Gleiche gekriegt. Ja, kein Item, ich bin Fünfter. Ah, da kann man auch. Sechster. Lol, warum verfolgt's mich grad so? Mandu, haben Sie kein Glück heute, ne? Nö, überhaupt nicht, du. Da kommt der Blaue. Nicht schon wieder! Jo. Oh Mann, oh Mann! Jetzt kommt der Knochentrocken. Au, Fledermaus! Hä? Ja, weiß ich, das gibt's nicht. Na, da verliere ich meine Items! Ja, leck mich doch! Oh, was sind das für eine Scheißen? Ja, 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 nee, is klar, ich fall in e Banane ei, die wo man noch. Ja, nee, is klar, ja, nee, is klar, nee. Mandu, das könnte meine gewesen sein. War kein Bomben, war Raketen. Förster! Ja, Sechster, es wird nicht anders. Wird nicht anders. Wenn's nicht anders wird, wird's nicht anders. Wo hab ich so viele Plätze verloren? Ich muss Video später sehen, das gibt's nicht. Oh Gott. Da fahren wir war drin. Ha, aber wenn er wieder drin war, da ist er hingegangen dann. Ja, hey, du musst fesch ein wenig Obacht geben, gell? Ach so. Ja, ja. Musst du doch sagen. Ja, is okay. Ja, noch keinen Lehrgang nicht gehabt. Eh nicht, ah? Na. Ach so. Nur geschultes Personal ist gutes Personal. Einfach rin in die Olga. Was wird denn da die Olga dazu gesagt haben? Die Olga hat gesagt, Olga, mach's Loch auf. Okay. Jugendfreier Content wieder jetzt ab, jetzt. Ich bin 12. Item. Ich hab e Münze gekriegt. Nein, nicht die Lotti. Oh. Hallo, Mandu. Mandu! Es war keine Absicht. I möcht des nochmal bedeuten, i ha die um mi rumschweben gehört. Nein! Oh Gott! I bin eingefallen. I kimm net auf Fiers. I kimm net auf Fiers. Ja, wann's dern. I kimm net auf Fiers. I versteh's net ganz. Oh, leck. Nein! Kimm net auf Fiers. Dann kriegst du als Sechster Bananen. Mei, des is eh ganz klar. Mei, was darf's denn sonst? Au! Der hat mich voll gestampft. Okay, i bin zumindest wieder Dritter. Manuel is schon wieder meilenweit voraus. Oh Gott, i bin Banana gefahren und mir haben se Banana gestohlen. Na toll. Nein, net die Banana! Jetzt kommt der Stern auch noch von hinten. Hallo! Hello, it's me, Mandu. Mann! Jetzt is der schon wieder da herunter. Na super, jetzt hab ich alles verspielt. Ja, Sechster. So, ja, super. I krieg a Roti. No, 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 no. No, no. Na, oh Gott, ernsthaft. I bin Siebter. Ah. Heit geht's mir überhaupt net auf den Sack. Na, na, na. Mandu, i möcht jetzt nix sagen, i bin nur Siebter geworden. Ja, i weiß schon. Also, i bin aber vorher schon Achter geworden. Sechster, Entschuldigung. Gut, i hab aber gewusst, dass die Streck einfach Mist wird. Polarkreis-Parcours. Das wird jetzt lustig. Ja, mir müssen das irgendwie noch gewinnen. Mir können da net einfach mit ein paar Loses rausgehen. Das geht doch net. Sind das dafür Kung Fu? Warum sollt man mir net verlösen können? Das geht schon. Weil wir keine Verlierer sind. Steht schon wieder als Sechster. Drei, zwei, eins, los! Ja, ein wenig voll Delay, oder was? Das wären sechs, du Scheißdreck, Rosi. Ich schwör das. Aber ich hab die Buchs schon voll. Ich hab die Buchs schon voll. Alle kriegen wieder Münzen. Blutsack! Münzen. Brauchst du halt noch nicht. Hey! Net die Loti! Net die. Wow. Bin ich schon wieder on top. Where are you? Ich bin zwängend dran für Windschatten, ernsthaft? Ja, kein Item, warum net? Ja, warum denn net? Ja, das frag ich mich auch, warum denn net? Na, jo. Hui. Kriegst verhindert alles, ja, alles. Kann doch gar net sein. Ja, als Zweiter kriegst du alles ab, Blaue. Der Manuel is schon wieder meilenweit vorn. Ja. Ah! Ah! Absolut keine Schnitt. Ich weiß net, bin ich heit so schlecht? Ich bin mir net sicher. Ich weiß net. Hui. Jetzt langsam das Auto, vielleicht. Gibt's halt das. Hui. Weiß nicht, ob's das gibt, aber mir kommt das so vor. Hui, Förster. Zwotter. Ja, is ja super. Ja, im Vergleich zu vorher schon. Da is aus. Ab geht's in die Hyrule-Piste. Hyrule heißt das. Kennst halt du in Hyrule nicht. Da ist der Link zu Hause. Kennst du den links? Das ist der einer von rechts. Ich kenn nur den rechts. Den Mister Right und den Mister Left. And a shower to the left, and shower to the right. And shower to the Willy. The Willy. Hast du überhaupt mein schönes Kart schon gesehen? Ja, ich find das wunderschön. Du schaust da ziemlich muskulös und proportional total nicht übergroß dafür aus. Ja, das wird mir auch so gut. Das wird so. Ja. Bin hinter dir. Mach dir keine Sorgen um mich. Es ist alles gut, solange du wild bist. Wirklich? Ich krieg schon wieder Rodeo. Ja, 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 okay, bin Fünfter. Alles gut. Was? Yep. Schau mal, du bist schon vor mir, wobei. Ja, hinter dir. Ich bin die ganze Zeit hinter dir. Von was träumst denn du nachts, du Banause? Von lockere Weißwürscht. Oh Gott. Das ist wahrscheinlich gewesen sein. Au! Bin gebissen worden. Boah, ich ganz knapp nicht. Hui. Boah, die Griene, die war tödlich. Die, ja, das kann. Und die blaue mit. Das kann mei Griene gewesen sein, sorry. Leg's hinter. Merci. Ja, die ist sowieso da. Ja, nein, aber hinter dir ist direkt Baby Peach gefahren und die wären mir ansonsten wieder richtig auf den Sack gegangen. Ach so, und jetzt gehst du mir nur auf den Sack. Nein, ich bin knapp hinter dir gewesen. Warum kann ich da nicht drüber fahren? Ich bin drüber gefahren. Alter, Mario Kart, ernsthaft? Ui. Hallo, Opa. Jetzt kommt der Turtle Squirtle. Freilich! Concentration. Nicht wirklich jetzt! In der Luft! Ja, nicht nur du. Hallo, Mann, du. Hallo. Ah, sag einmal. Ich sag ja, bist Zwotter, du bist so verramscht. Ich werde so gebumst, ja. Wenn du da mal Zwotter bist, das scheißt sich so. Yes! Noch was gewonnen. Ah, Dritter. Gelangt aber für dich für den Gesamtsieg. Kann's sein. Nice, Dicer, Mann, du. Oh, was ist denn da los? Da hab ich wohl das Game gewonnen, du. Da hat er gewonnen, Mann, du. Hoffentlich gewinnt er das nächste Mal wieder oder einer von uns zwei. Schauen wir mal. Bis dahin. Genau. Wünsche ich euch eine wunderschöne Restwoche. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci. Und ciao. Tschüssikowski.